Was hält mich im Taumelkreise der Welt noch zurück, wo ich von Gefahren umlagert gewiss noch ein Opfer eines gerichtlichen Todes werde? Er sprach's und Tränen begleiteten seine Worte. Ich Unglücklicher, der ich bin, seufzte er tief auf und verstummte. Der Abend senkte sich über die Täler. Die Streifen der fliehenden Sonne zogen durch die Fluren, färbten die Gipfel der Berge purpurrot und schwanden. Die Abendlüfte trugen wohl Gerüche auf balsamischen Flügeln über die Auen. Schmachtend ertönte der Sang der liebeflötenden Nachtigallen und jeder Zweig wurde zur Kehle. Das Mäglein weint, der Abend fingt, der Mond erscheint. Ach, heilge Jungfrau, schirne mich, Um Schutz und Hilfe bitt' ich dich.